Herzlich willkommen zu unserer Sonntagabend-Visite. Ich freue mich ja eigentlich schon immer sehr auf diesen Termin und vor allen Dingen auch heute wieder ganz herzlichen Dank für Ihre Fragen, für Ihre wichtigen und wertvollen E-Mails, die ich versuche natürlich abzuarbeiten, aber ich glaube nicht, dass es mir gelingen wird, das umfassend zu tun. Und dennoch, heute hat mir Katharina geschrieben und Ihnen, Katharina, ganz lieben Dank für diese ausführliche E-Mail mit einer Fragestellung einer Schilddrüsenproblematik. Katharina hat bereits schon als junges Mädchen oder junge Frau eine Schilddrüsenüberfunktion gehabt. Und bereits mit 15 Jahren hat sie dann begonnen, unter starken Panikattacken zu leben, hatte großen inneren und auch äußeren Stress, war damals in den USA und hat dort gelebt und studiert, aber keine richtige Krankenversicherung und in dem Moment natürlich vielleicht auch gar nicht sich die ärztliche Hilfe geholt, die sie hätte nötig gehabt. Hinter ihr liegt aber auch ein Leben mit wirklich schweren kindheitlichen Entwicklungstraumata und sie selbst war weit weg von ihrer Familie in einem ständigen Einsamkeits-Loslasskonflikt und im Gefühl des Verlassenseins. Das ist die Basis. Die Überfunktion dieser Schilddrüse, die hat diese Patientin sehr begleitet, ließ sich dann aber zu Hause doch mit dann wieder ankommen und mit einer Verbesserung des Umfeldes, mit essigsaurer Tonerde und mit einer Thyreodonon-Salbe von Siveleda recht gut im Moment behandeln. Dann gab es ein ganz furchtbares Ereignis für die kleine Familie, als die 6-jährige Tochter an einer Tumorerkrankung erkrankte und nach 9 Monaten eingeschlafen ist. Ich glaube, das ist das, was wir alle in unserem Leben eigentlich niemals erleben möchten. Aber innerhalb dieser Zeit ist dann wirklich die Schilddrüsenproblematik exazerbiert und die Schilddrüse ist groß geworden. Die Schilddrüsenlappen haben sich vergrößert und danke auch für die fotografischen Aufnahmen, sodass man sich ein Bild natürlich von diesem Wachsen, was vorher sehr langsam war, aber jetzt natürlich forciert wurde. Das war 2014 bis 2019. Sie schreiben mir aber jetzt, dass Sie bereits 3 Monate vieles begonnen haben zu verändern. Das heißt, Sie haben jetzt angefangen, das Gluten aus Ihrem Leben zu lassen, zumindest erstmal auch den Weizen. Milchprodukte bis auf Käse haben Sie drastisch reduziert, Fleisch und schlechte Fette, diese ganzen Transfette, denke ich, von Ihrem Speiseplan gestrichen. Sie nehmen jetzt Omega-3 ein, Selen und Zink, Vitamin D und K2 und haben nach Dr. Prost die Schwefelkur gemacht. Der Druck lässt nach. Insgesamt merken Sie, auch durch eine körperorientierte Traumatherapie, dass die schwere Exazerbation der Schilddrüse mit all den einer Überfunktion auch verbundenen Symptomen aufgrund ihrer heißen und kalten Knoten rückläufig sind. Damals wollte man natürlich gleich operieren, aber es ist schon groß und toll, dass sie gesagt haben, nein, ich möchte erst mal zuwarten. Aber toll ist es doch, dass sie bereits nach einer Ernährungsumstellung, das haben sie sehr konsequent gemacht, und auch einer Darmsanierung, das ist ja
das Fundament für jeden Weg, für jede Straße, die man wechselt und auf einer anderen weitergeht, die fundamentale Voraussetzung, dass Sie da schon gespürt haben, wozu Ihr Körper fähig ist. Das ist erstmal großartig. Ihre Anfrage an mich ist jetzt, ist es überhaupt möglich, dass sich die Stroma wieder verkleinert und habe ich vielleicht noch andere Belastungen, die ich nicht kenne? Und da will ich Ihnen sehr gerne auf dem Weg noch helfen und Sie eigentlich vielleicht erst einmal und auch die Zuschauer mit einer großen Tatsache konfrontieren. Warum entwickeln wir denn überhaupt eine Überfunktion? Jetzt kann ich leider aus Ihrer E-Mail nicht erkennen, ob wir hier von einem Basedow sprechen, das heißt von einer Autoimmunthyreoiditis. Das heißt, dass der Körper Antikörper gegen die Schilddrüse richtet und über die Entzündungen dann natürlich diese Überfunktion exacerbiert. Übrigens 50% dieser auch Basedow-Erkrankungen können wieder rückläufig sich zurückbilden. Das weiß ich in diesem Moment nicht, ob wir von einem Autoimmungeschehen oder von anderen Ursachen sprechen. Und Sie haben recht, man muss sich jetzt um diese Ursachen auch kümmern. Der Körper obliegt ja einer riesengroßen Selbststeuerung. Und diese große Selbststeuerung, die gelingt uns, indem unser Gehirn gekoppelt ist mit unserem autonomen, vegetativ, selbstregulatorisch gesteuerten Nervensystem. Das heißt, wir haben oben in unserem Gehirn natürlich auch die Hirnrinde, wir haben die Hemisphären, die großen beiden Gehirnhälften, wir haben in der Verbindung den sogenannten Balken. Das sind alles Zentren, die verantwortlich dafür sind, dass wir natürlich uns aufrecht bewegen können, dass wir laufen können, dass alles in unserem Körper koordiniert ist, dass wir auch angepasst reagieren. Aber vorne hinter der Stirn, da sitzt eigentlich der älteste Teil unseres Gehirns und das ist unser Gefühlsgehirn. Das steuert uns. Das steuert unsere gesamte Atmung. Das steuert unser Herz-Kreislauf-System. Das steuert das Herz, die Herzfrequenz, den Puls und den Blutdruck. Das steuert die Nierentätigkeit, das steuert die Insulinproduktion, das steuert, wie viel Hormone wir wann benötigen, das steuert unsere Gefühle, unseren Durst, unseren Hunger. Alles wird durch dieses Gehirn gesteuert. Und mit dem Rückenmark ist es eng verbunden. Dazwischen sitzt noch das Kleinhirn, was verantwortlich ist für unsere Balance, die wir halten, für die Koordination. Aber dieses limbische System, das ist wie so der riesengroße Kontrollposten in unserem Körper, der immer darauf achtet, dass das, was Sie jetzt gerade wollen und benötigen und brauchen, Ihnen auch zur Verfügung gestellt wird. Stellen Sie sich vor, Sie wollen nicht den Fahrstuhl nehmen, sondern Sie gehen in den 6. Stock und nehmen die Treppe. Dann muss sich Ihr Körper daran anpassen. Er muss die Energie Ihnen bereitstellen. Er muss die Herzfrequenz erhöhen, weil es ist jetzt Arbeit und Leistung. Die muss das Herz, die Muskulatur, die muss dieser Körper Ihnen jetzt zur Verfügung stellen. Das macht der Sympathikus. Das ist die eine Seite dieses autonomen Nervensystems, was verantwortlich ist, wirklich die Kraft für die Situation und für die Belastung, die der Körper jetzt braucht, bereitzustellen. Natürlich muss er die Energie woanders jetzt wegnehmen. Aber die andere Seite ist, wenn ich da oben angekommen bin im 6. Stock, dann muss binnen kurzer Zeit der sogenannte Ruhenerv, der Parasympathikus, wieder dominanter über den anderen werden und die Herzfrequenz runterregulieren. Beide sind
Teile dieses vegetativen Nervensystems, die uns helfen, nicht unnötig Energien auch zu verschleudern. Stellen Sie sich mal vor, die Herzfrequenz würde jetzt durchpowern. Sie sind da oben aber zum Abendessen eingeladen und haben eine Herzfrequenz, die ständig um 150 powert. Dann würde diese Feinabstimmung nicht gut regulieren. Und Entstehung von Krankheit passiert immer so. Als erstes kommt die Information. Auf die Information muss der Körper reagieren. Bleibt die Information wieder aus, geht der Körper wieder in sein altes Aufgabenmuster zurück. Wenn aber der Impuls bleibt, wenn aber die Panik bleibt, wenn aber die Verlustängste bleiben des Alleingelassenseins, wenn aber Panik bleibt, dann bleibt auch das Signal. Und der Körper reagiert auf das Signal. Das heißt, in dem Moment wird aus der ersten Information eine Fehlregulation. Mittlerweile stellt sich der Körper darauf ein, dass die Herzschlagfrequenz zum Beispiel auf höher eingestellt wird, dass der Blutdruck auf höher eingestellt wird. Und nach einer Fehlregulation entsteht immer eine Fehlfunktion. Ich möchte Ihnen das erklärt haben, weil auch eine Überfunktion einer Schilddrüse, und die Schilddrüse, das ist so ein Organ, das ist so der Taktangeber in unserem Körper. Die Schilddrüse ist es, die verantwortlich ist, ob eine Herzfrequenz hochgeht oder unten bleibt, ob eine Schilddrüse mehr Hormone produzieren muss, weil der Bedarf da ist oder weniger. Es ist die Schilddrüse, die unsere Körpertemperatur uns anpasst, die uns das Gefühl gibt, dass wir jetzt mehr Wärme produzieren müssen, weil die Temperatur muss ausgeglichen werden. Es sind draußen nur 8 Grad, die Körpertemperatur muss aber auf 37 Grad immer oben bleiben. Das alles macht die Schilddrüse. Und zu ihrer Entwicklung dieser Stroma, dieser Schilddrüsen, nicht nur optischen Vergrößerung, wo die Schilddrüse natürlich auch einen Verlust kompensieren will, sondern auch diese Erhöhung der Schilddrüsenhormone schafft natürlich eine unglaubliche Aktivität des Stoffwechsels und der Herzfrequenz. Und das war das, was sie alles auch gespürt haben. Es wurde zu eng am Hals und sie konnten das kaum aushalten. Das traurige Ereignis damals mit der Kleinen hat ganz sicher das, was vielleicht sich ein bisschen hat erholen können, nochmal in einer Dramatik aufgewühlt. Und das Leben kann man niemals ungeschehen machen. Das Leben ist geschehen und auch zum Leben gehört die Freude und die Traurigkeit, genauso wie zum Leben auch das Sterben gehört. Und manchmal ist dieses wieder der Erde zurückgeben, wenn ein Körper so krank geworden ist, nicht lebenswert. Und es ist eine ehrlichere Entscheidung, die Natur jetzt trifft. Aber für sie ist etwas entstanden, was jetzt sie auch braucht. Und Sie haben sehr recht, im Rahmen dieser Entwicklung, auch Krankheitsentwicklung, haben Sie einen weiteren Nährboden geschaffen, dass zum Beispiel Epstein-Barr-Viren, wir kennen alle das pfeifersche Drüsenfieber, die infektiöse Mononukleosis, dass diese Viren, die eine hohe Affinität auch zur Schilddrüse haben, hier in eine Reaktivierung kamen. Viren sind ja mit die ältesten, sind keine Mikroorganismen, Zellbestandteile, seitdem es Leben auf der Erde gibt.
oder Säugetiere oder auch Menschen. Das heißt, diese Viren, die immer in den Zellen leben und nur da sich auch vermehren können, haben ihre besprechenden Bezug. So haben sie zum Beispiel manchmal den Herpes immer wieder an der Stelle an der Lippe oder die Gürtelrose immer wieder an der Stelle hier am Gesäß oder an der linken Thoraxwand. Aber bei den Epstein-Barr-Viren ist das noch anders. Epstein-Barr-Viren können immer wieder auch reaktivieren. Und die Schilddrüse steht damit natürlich einer Inflammation, Entzündung gegenüber. Und deshalb ist es sehr wichtig, dass Sie nach einer Epstein-Barr-Reaktivierung oder einer persistenten Aktivierung oder nur einer Epstein-Barr-Virusbelastung, die aber nicht aktiv ist, fahnden. Ich darf Ihnen da einen Rat geben. Es sind in Deutschland als auch in der Schweiz Mikroimmuntherapeuten ausgebildet. Und das sind Kollegen, die eigentlich das Hauptaugenmerk auf immunologische Prozesse legen und damit auch wissend sind, welche Diagnostik es jetzt benötigt, um diese Frage zu beantworten. Die Mikroimmuntherapie ist dann eine Therapie, die das Immunsystem trainiert, sich dann mit einer Reaktivierung dieses Herpes auseinanderzusetzen. Das ist ein großer Baustein auch in der Therapie, nicht gegen Herpesviren oder gegen EBV, sondern diesen Prozess so zu gestalten, dass der Körper wieder selber es schafft, diese Viren in die Reaktivität zu bringen. Das andere ist, dass die Schilddrüse auch der Ort ist, der Toxine aufnehmen kann. Und Sie sollten bitte in diesem Rahmen auch die Schwermetalle bitte dringend untersuchen. Natürlich muss zuerst diagnostiziert werden, wie Ihre eigene Entgiftungsfähigkeit ist. Aber wenn das sehr, sehr gut begleitet ist und ich hoffe, dass Sie gar keine Schwermetalle mehr im Mund haben oder vielleicht auch nie hatten, aber nehmen Sie das zum Anlass, dann auch einen sogenannten DMPS-Test vielleicht zu machen oder eigentlich die Bindegewebstestung, den Oligoscan, um sich darüber mal ein Bild zu verschaffen, inwieweit auch toxische Belastungen hier dieses Krankheitsbild forciert haben. Ich finde, Sie haben das mit der Therapie schon sehr schön gemacht. Und wenn Sie jetzt auch im Rahmen dieser Traumatherapie, auch mit dem Abstand dieses schweren Schicksales für Ihre Familie, wenn Sie langsam wieder auch diesen Frieden in sich hinein manövrieren. Damals waren Sie noch sehr jung, heute sind Sie eine reife, erwachsene, junge Frau. Ich glaube, dann wird es Ihnen gelingen, Stück für Stück dem Körper immer mehr wieder mit Informationen zu füllen, die Sie in eine große parasympathische Stärke bringen. Und damit meine ich, das ist das Heilungsprogramm, das ist das Regenerationsprogramm. In dem Moment stellt der Körper alle Energie diesem Prozess auch zur Verfügung. Ich bin ja ein großer Verfechter auch von dem Lycopus, das ist der Wolfsrapp. Und der Wolfsrapp als Urtinktur, zum Beispiel bei der Firma Ceres, der kann so die ganze Rhythmisierung der Schilddrüse auch wieder sehr gut eigentlich einstellen. Ich habe aber auch entnommen, dass Sie geschrieben haben, dass sich diese Dinge wesentlich schon verbessert haben. Alles, was Lavendel ist, Hopfen, Melisse, Baldrian, Passionsblume, das sind wunderbare Pflanzen neben Ehrenpreis und Eichenrinde, die uns weiterhin gerade in den Drüsenfunktionen sehr stark auch unterstützen, dass eine Drüsenfunktion wieder angepasst reagiert. Ja, es gibt noch eine Menge auch an homöopathischen Mitteln. Sie haben das schon ausgenutzt, wie Phosphorus und Aconit. Aber
solche Dinge überlässt man dann vielleicht einem sehr erfahrenen Homöopathen. Ich glaube, wenn man sich so vom psychischen Aspekt her eingesteht, dass all die Panik zur Vergangenheit gehört, dass man diese vegetativen Zustände handeln kann, dass man auch manchmal als überfunktionierender Mensch sich Schwächen eingesteht. Das ist gut, dass man zu sich vielleicht zurückfindet, wer will man sein, welche Dinge hat man gelebt, aber an welchen Dingen ist man jetzt auch gestärkt, ist gewachsen. Und ich habe da eigentlich Hoffnung, wenn ich Ihre Zeilen sehe, dass Sie Ihren gesamten Zustand, und Sie haben diese ersten, sage ich mal, Erfahrungen schon auch in den ersten 3 Monaten gemacht, dass Sie sich mit einer fürsorglichen, das ist wie eine Sisyphusarbeit oder wie dem Vogel, dem man die Hand hinreicht und einfach erhofft, dass er darauf springt. Genauso wie man das nicht weiß, ob er das tut, aber wo man dabei bleibt und lernt eigentlich mit dieser Struma im Moment zu leben, aber still beobachtet, was der Körper macht und wie er langsam wieder auch gesunden kann. Und dass er vielleicht auch hat gar keine andere Möglichkeit gehabt, als so zu reagieren, weil es war das, was ihn über Jahre lang in ihrem Halse stecken blieb an Emotionen. Und sie konnten es nicht einfach runterschlucken, weil es war gar nicht möglich. Sie waren allein. Und auch die Dinge im Leben dann anzunehmen, glaube ich, das hat sie jetzt in eine Situation gebracht, wo sie es mittlerweile richtig gut in ihren Händen halten können und sich aus dieser Situation langfristig ganz gut hinaus manövrieren, ohne die Schilddrüse gleich zu entfernen. Das ist nicht eine gute Lösung und ich finde das großartig, dass Sie sich dafür damals so entschieden haben. In diesem Sinne wünsche ich Ihnen allen einen wunderschönen noch Sonntagabend und freue mich schon sehr auf den nächsten Sonntag. Auf Wiedersehen. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, die vorangegangene Sendung ist eine Indikation für einen ganzheitlichen medizinischen Ansatz und ersetzt nicht den Gang zu einem Arzt Ihres Vertrauens. Besten Dank.